Du warst von Anfang an für uns da. Dank dir ist meine Mami total stolz auf ihren Körper und hat viele neue Freundinnen gefunden. Als ich geboren wurde, hast du ihr Kraft geschenkt. Du warst der erste Mensch, den ich erblickt habe und hast gleich meine wahre Größe erkannt. Mit deiner Hilfe konnten wir uns in aller Ruhe kennenlernen. Sogar Papi kann mich dank deiner Tipps schon schlafen bringen. Liebe Hebamme, ohne dich wären wir verloren. Hilf uns, den Hebammenmangel zu besiegen. Deine Spende macht den Unterschied. Gemeinsam sorgen wir für Nachwuchs in deutschen Kreissälen. Deutsche Hebammenhilfe Wie öffnet uns, die Frau an denpeace. Du hast nicht werfen, oder?